Nur für Speck, Roland. Der Speck, Roland, ich sag's eich, ihr müsst uns helfen. Ist er schon wieder frech, oder was? Nein, aber der Roland ist ja der Impresario vom großartigen Landpartie am Köllnerberg, das Wienerlied-Festival im Weinviertel. Und die sind irrsinnig lieb und sie haben gesagt, also 30 Jahre 16, das muss gefeiert werden. Wir kriegen einen eigenen Weinkeller als Ausstellungsraum. Du, wir haben nichts zum Ausstellen. Und ich hab gesagt, wir brauchen irgendwas zum Ausstellen. Also ich kann meine erste Harmonika hinstellen, meine erste Schrammelharmonika. Ja, so. Na, immerhin, ja, das ist schon mehr. Das ist schon mehr. Ich hab noch ein altes Leiberl, das ist ein Arbeitsleiberl zwar, aber das kann ich ja waschen nochmal. Und ein Plakat, ein altes hat meine Mutter noch daheim hängen. Wirklich wahr? Ja, Plakate waren natürlich super, da hab ich gar kein einziges. Da hab ich kein einziges. Okay. Und wir haben nichts.